Hallo, herzlich willkommen im... Oh, das geht ja ganz gut los, ne? Hallo, willkommen in 2022 und auch dieses Jahr geht es weiter mit dem Abnehmen und wir fangen an mit einem neuen Vorbau von Extra Light. Und zwar mit dem Extra Light Hypersteam Vorbau, der tatsächlich so leicht ist, dass er Milch schwimmt, wie dieses Schokodingens, auch in veganer Milch. Ja, und den werden wir jetzt mal genauer anschauen. Genau, der ist nämlich nicht nur 20 Gramm leichter als mein Rose Vorbau. Ja, ist jetzt nicht so mega viel, aber vor allen Dingen ist er auch deutlich stabiler. Der Rose Vorbau ist nämlich eigentlich nur zum Rennradfahren freigegeben, also gar nicht für Crosser oder Gravelbikes. Der Extra Light Vorbau, den darf man sogar an der Enduro benutzen. Also der wird auch garantiert alle Bikepacking-Taschen tragen. Ja, soll also deutlich stabiler sein, steifer und leichter. Das werden wir mal ausprobieren. Der Vorbau ist speziell für Carbonlenker hergestellt. Also alle Kanten sind entgradet, die sind total glatt, das ist super. Also das schont das Carbon. Der Klemmbereich ist auch relativ breit und man braucht den Lenker auch angeblich nur mit 2 Newtonmeter festzuziehen. Ich bin mal gespannt, ob das wirklich reicht. Ja, und genau, und die Klemmung hier vorne ist tatsächlich auch etwas über 180 Grad drüber. Da muss man also den Lenker richtig reindrücken und das soll auch helfen, um ihn mit weniger Newtonmeter anziehen zu müssen. Auch das werden wir jetzt gleich mal ausprobieren. Das einzige Problem, was ich schon festgestellt habe, ist nix Imbusschlüssel. Das sind Torx-Schrauben und man soll auch genau diese Schrauben benutzen, keine anderen. Und zwar T20 habe ich nicht an meinem Mini-Tool. Da muss ich mir nochmal was überlegen. Also jetzt muss ich wahrscheinlich wegen des Vorbaus mein Mini-Tool wechseln. Das wollte ich eigentlich nicht unbedingt. Ja, genau 93 Gramm. Und Extra Light. Genau 20 Gramm weniger, 73. Das ist in der Tat krass leicht. Vor der Montage, ganz wichtig, alle überflüssige Milch abmachen. Dann natürlich, wie immer, Drehmomentschlüssel. Extra Light sagt keine Carbonpaste auf dem Gabelschaft. Ja, und dann mit 2 bis 3 Newtonmeter anziehen. Ich fange mal mit 2,5 an. Ja, ich glaube, das wird auch reichen. Das fühlt sich schon ganz gut an. Okay. Genau, am Lenker selbst benutzen wir aber auf jeden Fall Carbon-Montagepaste. Da dürfen wir nämlich nur mit 2 Newtonmeter anziehen. So, und hier vorne empfiehlt Extra Light maximal 2 Newtonmeter und erstmal die unteren Schrauben anzuziehen und erst dann die oberen. Mache ich vielleicht jetzt in Zukunft immer so. Voilà. So, eine Sache fehlt natürlich noch. Gesamtgewicht. Ja, 7,045 Kilogramm. Sehr schön. Noch 45 Gramm von den 7 Kilo entfernt. Ich bin begeistert. Da geht bestimmt noch was. Okay, jetzt müssen wir noch testen, ob er wirklich so steif ist, wie Extra Light versprochen hat. Und dazu gibt es passenderweise morgen eine CTF hier um die Ecke. Da werde ich mal mitfahren und das ist hoffentlich ruppig genug, um den Vorbau ordentlich zu stressen. Also, wir sehen uns morgen früh. So, so 7:30, noch nicht so viel los hier am Bahnhof, Sonntagmorgens. Ja, das erste Stück wird Bahn gefahren. Oh, das ist gut, ja, weil du 2,90 fahren willst. Ja.
So, CTF ist beendet. Mein Rad sieht aus wie Sau. Ich auch, glaube ich. Ja, aber Vorbau hat super gehalten. Ich finde die stocksteif. Aber tatsächlich merke ich kaum Unterschied. Aber 20 Gramm leichter und sieht sehr geschmeidig aus. So, ich bin wieder zurück. Das Rad und ich sind wieder sauber. Der alte Vorbau muss an irgendein anderes Rad, denn ich werde den Extralight auf jeden Fall an meinem Bose-Rad behalten. Also ich merke zwar keinen wirklichen Unterschied zu meinem alten Vorbau, aber er ist 20 Gramm leichter, er ist total steif, finde ich, und er ist freigegeben fürs Gelände. Also kann ich jetzt guten Gewissens mit durchs Gelände brettern, da Taschen dranhängen und muss mir keine Sorgen machen. Und der sieht auch noch echt ziemlich edel aus, also gefällt mir super gut. Was mir auch super gut gefiel, war die CTF hier in Wedel bei Hamburg, 92 Kilometer. Das war eine extra Gravel-Strecke und ich habe jetzt festgestellt, dass hier ganz viele CTFs, die eigentlich für Crosser sind, auch Gravel-Strecken anbieten. Das ist meiner Meinung nach neu. Das kannte ich bisher überhaupt gar nicht. Und nächstes Wochenende geht es dann gleich zur nächsten CTF mit Gravel-Strecke und ich habe fast das Gefühl, das wird ein neuer Trend hier. Müsste man dann vielleicht GTF nennen. Mal schauen. Vielleicht nehme ich euch da mal mit und mache ein Video über eine GTF hier im Norden. Ja, und ich hoffe, das Video hat euch gefallen und wir sehen uns sehr bald schon im nächsten Video.